Herzlich willkommen zurück zu TFC, Terra Firma Craft. Ich bin da mit zwei relativ starken Gegnern, habe mich können da bei einem Baum verstecken. Und ja, ich hoffe, die brennen. Ich hoffe, die finden jetzt dann auch brennen. Oder ich kann mich davor schleichen. Eins von beidem. Ich habe das letzte Mal angefangen mit meinem ersten Haus. Also einfach wirklich ein Stroh-Pumpkin-Dingshaus. Dann haben wir da die ersten Vessels. Die kann man auch überall herstellen, wo man will. Ich werde es jetzt für den Moment da unter den Baum stellen. Die brauche ich gerade nicht. Es geht einfach darum, ich muss es nachher nochmal in die Hand nehmen für den Erfolg. Darum habe ich so viel gemacht. Ich werde mir auch da mein Dings machen. Mein Holzlager. Ich habe verschiedene Hölzer, die sehen alle verschieden aus. Es gibt auch verschiedene Kisten daraus. So, White Cedar. Dann haben wir noch Sycamore. Dann noch White Cedar, also weiße Zedern. Sycamore weiss ehrlich gesagt nicht, was es ist. Aha. So, das kann man immer brauchen. Wir haben da noch so einen Setzling, aber der ist im Moment auch nicht wichtig. Die Rute kann ich auch wegtun. Lehm im Moment nicht. Vielleicht gerade bald, aber im Moment nicht. Habe ich schon gesagt. Zwei schöne Blümchen da. Machen wir doch das mal da her. Dirt. Stroh kann man immer brauchen. Ich bin eben da eigentlich am Bauen gewesen und bin dann überrascht worden, habe mich einmauern. Und da sind die sicher da oben drüber gegumpelt. Das habe ich nicht bedenkt. Machen wir da noch einen Sicherheitsgraben. So. Die reissen wieder ab. Das ist wirklich nur eine Schutzmauer. Bis ich richtige Blöcke habe, dauert es noch einen Moment. Okay. Wasserflasche. Die stacken zum Glück. Und jetzt muss ich die nochmal rasch in die Hand nehmen. So. Oh, und zwar jetzt haben wir da den Erfolg. Sehr geil. Ich will Cabbage. So, aus dem Grund kann ich gerade zusammen stacken. So. Das nächste ist Bright Clear Glass Bottle. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, wie man die macht. Ist aber auch nicht so wichtig. Ah, schau das an. Da habe ich ja die nächste Quest gerade erfüllt. Geil. 2 Reeds! Nice, ich muss die gar nicht suchen. Ich habe schon Angst gehabt, ich muss es suchen. So. Das haben wir auch. Was haben wir da drinnen? Strawberry Bush und Tomato Seeds. I like. Machen die weh? Nein, machen sie nicht. Dann tue ich mir die vor den Eingang. Tomatoes, I like them. Aha, gut, dann muss der Baum gleich fallen. Ich wollte ihn lassen wegen der Ästhetik, aber wegen dem Licht muss er fallen. Boom. Tomatoes. Sycamore. Gut. Das da ist eine Art wie das. Genau, ein bisschen weniger Platz und ich werde das jetzt brauchen als Regenwasserdings, weil man kann dann noch andere Sachen damit machen. Gib mir eins, bitte. Und zwar werde ich jetzt das eine daher tun. Wird mir das Leder nehmen? Kann ich das jetzt schon? Ah, eben. Wie mache ich das? Ich brauche irgendein ein Lager, ein provisorisches. Je zwei lasse ich da und Teller brauche ich gar noch nicht, bis ich einen Pickel habe und mir so einen glatten Block kann machen kann. Kann ich das? Ja, es geht. Befüllen wir das. Gut, nochmal eins. Nein, ist gut. Das geht übrigens auch viel schneller, oder? Zum vollen Trinken. Gut, jetzt muss ich geschwind überlegen. Ich weiß nicht, ob weisse Zedern geht oder ob Sycamore geht. Das müssen wir schauen. Da müssen wir versiegeln. Nein! Ah, I'm an idiot. Ich habe es geleert, ausgeleert. Ich muss nämlich können ein gewisses Wasser herstellen. 4. Juni. Das ist der 4. Juni. Ist jetzt das... Ja, ich weiß nicht mehr, wie es geht. Moment, Moment. Tanning. Ich will eigentlich nur die Flüssigkeit. Oak Log, Birch, Chestnut, Douglas, Hickory, Maple, Sequoia. Okay, ja, wir müssen das richtige Holz haben, das bringt es nicht so. Jetzt will ich versuchen, einen Setzling zu bekommen. Leider hat das nicht geklappt, aber ich muss unbedingt den Baum weg haben, weil man kann nur die 4 Ästchen abhacken mit einer Axt, die rauswachsen. Und wenn man Glück hat, gibt's dort einen Setzling. Ja, je mehr wir das machen, desto weniger gibt's im Sommer und Late Summer gibt's weniger Früchte, oder? Ich wollte es jetzt einfach mal probieren und habe gehofft, dass es klappt. Leider ist das nicht der Fall gewesen. Also ziehe ich jetzt einfach mal weiter. Da hat's noch mehr Kornzeugs, das nehme ich alles mit, das brauche ich zum Tier anlocken, familiarisieren heisst es, glaub ich. Ich weiss nicht genau, wie ich es soll nennen. Es geht darum, dass mich Tiere gern haben. Erst dann kann ich ihnen so weit Futter geben, dass sie sich paaren. Also es geht nicht einfach so. Irgendwo hat's noch eins gehabt, aber ist mir jetzt egal. Das ist wieder Sycamore. Wir sind jetzt recht lang im gleichen Gebiet. Moment. Sehe ich, wo ich zu Hause gsi bin? Ja, man sieht's. Da, man sieht's. Ist gut, ist gut. Nicht, dass ich mich verirre. Das wäre nämlich schade. Das sieht aus. Wie sieht das aus? Ich weiß es nicht. Ist das irgendein Gebäude oder ist das ein anderer Baum? Weil andere Bäume findet man lang, lang nicht. Man muss verdammt weit laufen für irgendwelche andere Sachen. Was sind da für Gegner rum? Oh. Sphalerite. Sphalerite. Okay. Markiere ich mir. Kann ich brauchen. Soll ich nochmal geschwind? Okay, ich brauche Kupfer. Ich brauche ein anderes Holz. Oak. Ah, ich hätte ja einen anderen dabei von einer Questbelohnung. Nice. Fruchtbaum. Sphalerite. Eben, das brauche ich im Moment noch nicht wirklich. Das brauche ich dann erst beim Mischen. Da hat's Schaf. Das ist geil. Ich brauche Messer, dass ich kann das da verschneiden und Barley Grain daraus machen. Jetzt mal schauen, ob die das gern haben oder nicht. Fuck. Ist Tetra? Nein, es ist fucking Galena. Fruchtbaum. Okay. Was ist es? Green Apple. Ich will unbedingt Green Apple. Bitte, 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 bitte. Bitte, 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 bitte eine. Yes! Bitte, bitte nochmal eine. Yes! Wird schon wieder dunkel? Nein! Es wird schon wieder dunkel. Ich sehe keinen anderen Baum im Moment. Zwiebeln? Sind es wirklich Zwiebeln? Das wäre ein Highlight. Nein! Ich bin schon mal runtergefallen in meinen Gedanken. Fuck! Also, renn, renn, renn für die Zwiebeln. Nein, Knoblauch. Egal. Ist okay. Nehmen wir. Zwiebeln sind so ziemlich das Beste, was man haben kann. Tetrahedrite. Yes! Also ist alles gut. Es wird alles gut. Jetzt brauche ich aber einen Unterschlupf für die Nacht. Das mache ich wie immer da. Ein Ent. Ein fucking Ent. Nicht jetzt. Gottfriedstüdeli. Ich glaube eben auch, die sind böse. Ah, ich will ein Haus. Ich will können Sachen machen in der Nacht. Ich will können Schaf zurückbringen. Ich will alles. Aber wir sehen uns das nächste Mal wieder. Also, am nächsten Morgen. In der Nacht kann ich einfach nichts machen. Ich habe keine richtige Waffe, ich kann das nicht, ich kann das nicht, ich kann das nicht. Was ich aber kann, ist euch mal zeigen, für was das die Vessels sind. Da kann ich nämlich meine Sachen drin lagern und habe ein bisschen mehr Platz. Und das will ich für den nächsten Tag, aber das kann ich mal... Nein, warte, das will ich aufessen, das will ich weg. Das will ich weg. Und das ist zu gross, das kann ich nicht rein tun. Ein bisschen Stroh noch. Ja, das kann ich brauchen. Mal die Steine noch. Nein, die brauche ich auch immer wieder. Ich habe zwei Steine. Tun wir das rein. Firestarter. Gut. Man sieht auch immer schön angeschrieben, was wo drinnen ist. Gut. Bis morgen. So, was meint ihr? Ist es sicher? Es sieht einmal so aus, es ist schön nebelig. Jetzt gehen wir geschwind den Punkt suchen, wo das Tetrahydride... Kupfer ist. Das war irgendwo da gewesen, oder? Da. Tetrahedrite. Das nehme ich mit. Ja, dann machen wir da den Punkt. New Tetrahedrite. Das ist das Kupfer, darum ein bisschen orangig. Und jetzt nehme ich gerade noch ein bisschen mit. So viel wie möglich. So viel ich sehe, rumliegen. Ha. Leider nicht mehr. Jetzt, Tiere sieht man eigentlich immer, ob es Männchen oder Weibchen sind. Das finde ich recht geil. Das ist ein Männchen, das hat jetzt noch einen Hut da. Und das Weibchen. Jetzt mal schauen, kommt ihr mit dem? Gefällt euch das? Nein. Gut, was machen wir dann? Ich kann es nicht sagen. Oh, sorry. Ist alles okay, musst nur nicht durchdrehen, ist alles gut, es ist alles gut. Bleib mal lässig. Geht das nicht? Won't let you do that. Was brauche ich denn? Wahrscheinlich irgendein anderes Korn, das wir noch nicht gefunden haben. He? Hat's noch mehr Tetra rum? Ein anderes Holz. Fruchtbäume. Ich sehe leider nichts. Steigen wir gleich mal noch ein bisschen rauf. Ist zwar ein blöder Berg, Hügel, was auch immer. Der da hinten ist eben der, wo wir schon gelootet haben, sozusagen, abgeschnitten. Da hat es noch das Tetra. Ja. Hat es per Zufall gerade Tetrahedrit da im Berg rein? Das wäre optimalstens. Aber wahrscheinlich nicht. Nice. Das ist eben wichtig, ich brauche etwa 300 Einheiten am Anfang. Jedes von dem hat 10. Das heisst, entweder 30 so kleine. Aber ich habe noch Kupfer selber. Also das ist auch eine Art Kupfer, die wir jetzt hier sammeln. Und ich muss das einfach können einschmelzen und dann so ein bisschen mischen. Was auch immer. Wow, was ist da los? Smooth Dolomite. Wie lange geht das? Nein, das geht zu lang. Okay, aber das werden wir merken da. Galena? Ja, leider. Dort hinten. Andere Bäume. Endlich. Das ist das Hickory, glaub ich. Schön, vorsichtig. Weil es kann überall Löcher haben, die dann runtergehen und ja, man stirbt. Ist Hickory? Pine. Geht Pine? Ich weiß es nicht mehr. Ich will auf jeden Fall als erstes einen Setzling noch. Pine Leaves, ja. Oh! Fuck! Oh ja, das gibt einen guten Schaden. Landmugger. Okay. Ich weiß nicht, ob das gut ist, oder? Was hat's sonst noch für Bäume? Da vorne sehe ich noch etwas anderes. Ich glaub, das ist eher der, den ich will oder brauche, oder... Haben wir schon Soja, gell? Ich bin jetzt nicht mehr sicher. Pflanzliche Proteine. Für unsere Vegetarier. Ups. Wenn man zu wenig Essen hat, dann kommt man in eine Mind-Fatigue rein und in eine Weakness. Bei zu wenig Trinken sieht man weniger. Also, wie soll ich das sagen? Es gibt ja da das da. Und wenn man zu wenig Trinken hat, geht's so führen. Finde ich noch einen geilen Effekt so. Wow! Geil. Sequoia. Das gibt extrem geil viel Holz auf einmal. Aber ich weiss nicht, ob ich's kann einlegen kann. Hoppla, George. Da ist die Axt grad kaputt gegangen. Die hat noch 482 Einheiten zum Verbrauchen. Mal schauen, ob das jetzt besser geht mit der. Boom! Hallo. Hallo. Ja, es liegt natürlich noch mehr rum. Gib mir das. Was ist für Zeit? 13 Uhr. Ja, da gehen wir noch ein bisschen weiter. Da kehre ich nachher mal um. Oh! Ja, das ist auch das Geile. Es hat wirklich Flüsse mit Strömungen. Schwein. Ich werde jetzt das Schwein ausnahmsweise grad schlachten, einfach für die Quest. Ach, der Schwimmmod nervt mich, ich sag's euch. Ist zwar auch realistischer, aber es nervt. Okay. Hoppa. Ausser das Schwein will das essen. Willst du das? Ich glaube nicht, hä? Ich brauche zuerst andere Sachen. Nein! Stay here! Das gibt mir Small Rawhide. Bones gibt's mir. Sonst nichts. Ich brauche doch Fleisch. Was zur Hölle hat das für ein... Au. Was hat mir jetzt weh gemacht? Ah! Scheiß Strömungen. Komm da her, Schwein. Wo ist es? Da. Manometer. Gib mir das Fleisch. Das ist übrigens das Männchen. Man sieht es an den Hauer. Halleluja. Ah, wo stecke ich wieder fest? Ich würde die liebend gern mitnehmen und züchten, aber es geht leider nicht. Weil ich noch nicht das richtige Korn habe. Ich hoffe, sie tun mal irgendwo respawnen, dass ich mal irgendwo finde. Okay. Geil viel Fleisch. It jiggles. What the fuck? Was jiggelt? Sud. Was ist Sud? Ist das irgendwie Fett? So Tierfett oder so? Keine Ahnung. Ich gehe mal heimwärts. Jetzt habe ich gar keine Sequoia-Logs. Da haben wir nochmal Cabbage. Das ist gut, das ist gut. Wir sehen uns sonst wieder, wenn ich die Hause ankomme. Hm? Einfach, dass ich nicht zu viel Zeit vertrödele. Ist das Fellride oder ist es Tetra? Das Fellride schon wieder. Brauche ich kein neues. Ja, in die Richtung. Gut. Ja, wir sehen uns wieder, wenn ich dort ankomme. Bis grad. Schaut das mal an. Rich. Es gibt Poor, Normal und Rich. Poor ist 15, Normal ist 25 und das ist sogar 35. Und grad da an der Stein. Wie geil ist das denn? Habe ich auf dem Rückweg entdeckt übrigens, ja. Also, ich weiss nicht, ob ich es noch heim schaffe, aber das heisst, ich kann jetzt anfangen, Zeug einschmelzen und mir gerade als erstes einen Pickel machen und dann sind wir eigentlich auf dem besten Weg ins Bronzezeitalter. Oder Kupfer. Ah, ja, schau das an. Pick one. Ich nehme Strings. Jetzt habe ich keinen Platz für Strings. Für eine Fischerrute, wisst ihr. Genau. Bis grad. Also ich habe es sozusagen heim geschafft. Dort ist mein Zuhause. Das Problem ist, ich stehe da jetzt einfach auf zwei Kürbis oben. Ja. Ich versuche jetzt gleich die ein bisschen verwutschen. Aus dem Grund, die eine Quest sind 20 Zombies dort und was ich verwünsche, das verwünsche ich. Oder? Die restlichen sind mir eigentlich relativ egal. Und vor allem sind sie viel zu stark noch. Hey, Johnson, Sally! Was hast denn du in der Hand? Es gibt stärkere Zombies, die vorher sind nur 400 Lebenspunkte gehabt. Der hat jetzt halt ein bisschen mehr. Hey! Cool. Ja, sieht nichts. Also, bis am Morgen. Fuck, fuck, fuck. Grosser Goblin-Ritter hat mich rausgehauen. Ich will nicht mein erstes Leben verlieren. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Es kann sein, dass ich jetzt das erste Leben verliere. Also ich bin mir am Heilen. So gut es geht. Und ihr seht, Heilen geht extrem langsam. Wenn ich Glück habe, finde ich irgendwo mal eine heisse Quelle. Aber was haben wir dann für eine Tageszeit? Stunde 2. Fuck, bin ich verschrocken. Das war jetzt close gewesen, ich sage es euch. Bow. Drying Mat. Für was ist echt Drying Mat? Das weiß ich nicht. Aha. Vielleicht kann ich das Zombiefleisch oder das da herlegen. Wie viel brauche ich? 4. Also nochmal 1. Mhm. Gut. Kleinere Wart. Okay, es gibt keine weitere Dinge. Vielleicht kann ich auch meine Heiz drauf gehen. Das kann ich jetzt auch nicht aufmachen, weil ich keinen Platz habe. Stunde 3. DK. Ich lasse das jetzt mal drauf liegen. DK, ja, das gibt's. Es heisst, das Zeug geht langsam aber sicher kaputt. Jetzt mal da reinschauen, da kann ich nämlich wieder Zeug her tun. Barley Seeds, ne? Das ist nichts mehr. Wie sieht's da aus? Kommt da raus. Weisse Zedern hat's da nämlich im Umkreis noch viel. Schnell wieder rein. Oh oh. Stunde 4, noch 2 Stunden, nachher fängt es an zu verbrennen. Es sind zwar nur Zombies, aber wenn es noch 1400er Zombie ist, habe ich ein Problem. Ah. Ah. Schmeckt er mir echt? Okay. Wow. Jetzt sind sie einfach despawned, warum auch immer. Garlic Seeds, Green Apple Tree. Ja. Ich nehme mal die Sachen raus. Nein, nehme ich nicht, weil ich würde gerne das Fleisch, das da vorne liegt, wieder mitnehmen. Okay, sind die despawned, hä? Gut. Okay, das ist jetzt zu viel Aufregung gewesen für mich. Nein. Mahoney. Leck, ist der jetzt schnell unterwegs gewesen. Oh. Cool, cool. Okay, das ist mir zu gefährlich, Leute. Ich tue da den Part beenden. Salz. Ah, warte mal. Pökelsalz. Salted Pork. Nice. Tun wir das da her. Das auch rein tun? Das bringt wahrscheinlich nichts, aber ich tu mal. Kann das auch salzen lassen? Nein. Ich tue einfach mal verschiedene Sachen probieren zu trocknen. So. Keine Ahnung, ob das was bringt. Wir sehen uns auf jeden Fall das nächste Mal wieder mit TerraFirmaCraft. Wenn ich ein bisschen mehr Energie habe, wenn ich da ein bisschen Zeug gemacht habe, wenn ich gesetzt habe, wenn ich dieses und jenes habe. Also, bis zum nächsten Mal. Ich muss jetzt nämlich auch posten und so. Warte, warte, das will ich noch machen. Die ersten Setzlinge von meinem Baum. Und ja, das ist im Moment so, das geht 1, 2 Jahre, bis der voll ausgewachsen ist. Gut. See ya, guys. Ciao, ciao.